Hai Nino. Hör auf. Hey, die geht ja gar nicht vor. Na klar, guck. Die geht ja gar nicht vor. Geht ja auch gar nicht jetzt. Also, das geht doch. Guck mal da! Findest du das? Ja. Das Das ist Haier. Doch, das fällt dann runter. Da ist Haier und schickt die Wicke. Und da ist Christian nur noch auf der Haier. Haier, die Nummer 8 läuft wieder weg. Jetzt ist das Foto wieder dran. Akku ist gut. Was? Der Akku ist gut. Jetzt ist er grün. Jetzt ist er wieder rot. Wenn ich vormache, guck. Was?